Völlig aus dem Nichts und ganz im Geheimen hat der 24-jährige Ein-Mann-Dev Paul Noack aus Bochum ganz alleine in den letzten beiden Jahren ein Die Siedler-like-Spiel entwickelt, welches sich ganz klar am altehrwürdigen Die Siedler 4 orientiert, zudem mit eigenen Ideen aufwarten kann und Ubisoft erneut die Schamesröte ins Gesicht treiben sollte. Warum dieses Spiel für Fans der Serie ein absoluter No-Brainer und somit Pflichtkauf ist, erkläre ich euch in diesem Test. Die Älteren von euch erinnern sich sicher noch. Es war ca. 2011, als der Hype um Smartphones und Tablets gerade erst so richtig losging und die Games-Branche noch keine Ahnung hatte, welche Goldgrube da vor ihnen die Schatztruhe geöffnet hatte. So versuchten sich zu diesem Zeitpunkt noch viele Entwickler völlig losgelöst von irgendwelchem Monetarisierungswahnsinn und Pay-to-Win-Mechaniken an ersten Portierungen von guten Spielen direkt vom PC auf die handlichen neuen Geräte. Eines dieser Spiele war nichts Geringeres als Die Siedler 4 aka Die Siedler HD oder Die Siedler Mobile, welches dem Original, bis auf Multiplayer und den Karteneditor, in fast nichts nachstand. Es war auch tatsächlich der Die Siedler-Titel, der mich zur Serie zurückbrachte, nachdem ich mit Teil 5, 6 und 7 so gar nichts anfangen konnte und deshalb eigentlich schon völlig frustriert damit abgeschlossen hatte. Leider wurde dieser Klassiker nie mit einem ordentlichen 64-Bit-Update versehen, weswegen dieser Titel heute nur noch über Umwege spielbar ist. Aber warum erzähle ich euch das? Na, weil mich Settle & Battle New Empires, welches vorrangig für eine Touchscreen-Steuerung entworfen wurde, mich genau an dieses Spiel erinnert und ja gleich vorab, wie beim großen Vorbild dankenswerterweise auf jegliche Monetarisierungsmaßnahmen verzichtet und euch somit tatsächlich ein vollwertiges Siedlerspiel für unterwegs bietet. Ebenfalls gleich vorab, Settle & Battle könnt ihr bereits jetzt für Android und iOS erwerben, und das für lächerliche 5,49 €. Für dieses Testvideo habe ich aber weltexklusiv die Steam-Version nutzen können, die dann demnächst am 3. Januar 2025 ebenfalls für nur ca. 6 € für alle erscheint. Aber bevor wir loslegen, noch kurz ein Shoutout an meinen Partner Instant Gaming. Hier bekommt ihr Videospiele in der Regel deutlich günstiger als auf den Hauptplattformen wie Steam und Co. Mit einem Kauf über meinen Partnerlink unterstützt ihr zudem diesen Kanal hier massiv. Vielen Dank. So, let's go. Wie eingangs erwähnt, orientiert sich Settle & Battle deutlich an Die Siedler 4. Das Gameplay ist aber auf eine deutliche flottere Partie ausgelegt, weswegen das Spiel an einigen Stellen ein paar Sachen weglässt, die wir deshalb als erstes besprechen. So verzichtet der Titel zum Beispiel vollumfänglich auf Werkzeuge, Planierer, Bauarbeiter und Geologen, sowie auch auf den Mana-Part und die ohnehin nutzlosen Belagerungswaffen. Ebenfalls gibt es vorerst keinen Multiplayer und keinen Karteneditor, was aber bei Erfolg für die Zukunft beides durchaus denkbar ist. Habt ihr das alles im Hinterkopf, könnt ihr euch auf gute alte Siedlerkost freuen, die wirklich hervorragend umgesetzt ist und sogar mit einem rudimentären ATS-Kampfsystem daherkommt. So beginnt ihr eure Partie ganz gewohnt mit einem Startturm und baut zunächst Holzfäller, Förster und Sägewerk. Statt Steinmetz setzt ihr auf Lehm und rasselt auch relativ schnell in den ersten super klassischen Siedlermangel. Siehe Merchshop und so. Apropos Siedlermangel. Es genügt nicht einfach nur, wie früher Wohnhäuser in die Landschaft zu setzen, denn diese benötigen Alkohol wie Wein, welchen ihr über den Winzer produziert, der seine Früchte wiederum von einer Farm bezieht, welche wiederum einen Brunnen an einer Wasserquelle benötigt und die wahlweise später auch Getreide für die übliche Brotkette anpflanzt. Liegt Alkohol am Wohnhaus vor, spuckt dieses in gewisser Regelmäßigkeit neue Siedler für eure Wirtschaft oder das Militär aus. Wo ihr am Berg Kohle, Eisen und Co. abbauen könnt, lässt sich optisch gut an den oben liegenden Steinen erkennen. Solltet ihr ein Feld mit weniger Steinen in der entsprechenden Farbe nutzen oder nutzen müssen, läuft die Förderquote in der Mine dementsprechend langsamer. Einem klassischen Siedlerspieler muss ich an diesem Punkt nichts mehr erklären. Über Eisenschmelze und Waffenschmiede produziert ihr gewohnt Waffen für die Kaserne, zudem benötigen eure Minen Nahrung, welche ihr zum Beispiel über die schon erwähnte Brotproduktion herstellt und so weiter. Läuft eure Wirtschaft also schlussendlich, inklusive einem guten Output an neuen Siedlern, könnt ihr euch so recht zügig eine kleine Armee aus Bogenschützen sowie Schwert- und Lanzenkämpfern zusammenstellen
und an der benachbarten Siedlung einen Besuch abstatten. Das Kampfsystem fällt dabei zusätzlich ATS-typisch direkt aus. Sprich, ihr markiert eure Truppen und setzt dann den Fokuspunkt, an welchen sie sich bewegen sollen. Im Kampfgetümmel habt ihr allerdings nicht mehr die volle Kontrolle. Sobald ein Gegner oder Gegnerwachturm in Reichweite ist, stürmen eure Truppen wie Bekloppte ohne Sinn und Verstand los. Lediglich über einen Fluchtbefehl mit gedrückter Shift-Taste lässt sich dieser Blutrausch stoppen. Großartige Formationen oder tiefe Taktik im Kampf gibt es also nicht, ist aber trotzdem durchaus mehr, als euch zum Beispiel ein Pioneers of Pagonia in dieser Disziplin bietet. Anders ist ja auch, dass ihr durch die Zerstörung von gegnerischen Türmen nicht deren Land einnehmt, sondern deren Landesgrenzen dementsprechend verkleinert und alle Gebäude zerstört, die in Reichweite liegen. Feindliche Siedler, die davon ebenfalls betroffen sind, wechseln kurzerhand die Seite und machen sich daraufhin auf den Weg in eure Siedlung. Also unter Umständen auch eine gute Möglichkeit, dem eigenen Siedlermangel entgegenzuwirken. Grafisch kommt Settle and Battle sehr rudimentär daher und das gewählte Kachelsystem ist sicher nicht jedermanns Sache. Hier aber gleich Entwarnung. Die Grafik ist stimmig, die Kacheln fallen nicht negativ auf und geben euch jederzeit einen guten Überblick darüber, wo ihr noch etwas bauen könnt oder ihr eine Lücke in eurer Verteidigung habt. Hingegen ist das Baumenü nicht optimal und vor allem am PC viel zu wuchtig und unübersichtlich geraten, was sicherlich für die Mobile-Version so nicht gilt. Hier könnte sich aber noch was bis zum Release tun. Zum Inhalt. Im Spiel dürft ihr mit den Römern, den Wikingern, den Ägyptern, den Asiaten, den Germanen und den Persern gleich ganze 6 Völker in die Schlacht führen, die sich vom Gameplay zwar kaum unterscheiden, aber jeweils eigene Alkoholsorten wie Wein und Met produzieren und zudem über eine Spezialeinheit wie Heiler, Axtkämpfer oder Armbrustschütze verfügen. Jede der Völker besitzt eine kleine 3 Missionen lange Kampagne, welche durchaus knackig schwer ausfällt, weil die teils überlegene KI ihre Sache ordentlich macht. Ihr seid also gut und gerne mit den 18 Missionen weit über 20 Stunden beschäftigt und habt danach auch noch das Skirmish-Match, in welchem ihr auf prozedural generierten Karten mit oder gegen bis zu 7 KI-Gegner antreten könnt. Als Kniff und um Anfänger nicht direkt zu überfordern, stehen euch außerdem zu Beginn nicht alle Gebäude zur Verfügung, die ihr so erst nach und nach in der Kampagne durch das Besiegen von Völkern freischalten könnt. Ziemlich viel Holz also für euer Sägewerk und das wie gesagt für gerade mal 6 fucking Euro, womit wir wieder beim eingangs erwähnten No-Brainer wären. Wer die Siedler 3 und 4 Gameplay mag und davon nicht genug bekommen kann, wer nochmal vor Augen geführt haben möchte, wie kolossal Ubisoft an dieser Materie versagt hat, wer die elendlange Wartezeit auf The First Explorers verkürzen will und wer einfach gerne gute Siedler-like-Games zockt, darf hier wirklich bedenkenlos zugreifen und den Dev für diese Glanzleistung entlohnen. Natürlich ist nicht alles perfekt. Die Musik geht euch zum Beispiel ziemlich schnell auf die Nerven. Zudem erzählt die Kampagne keine Geschichte und wirft euch einfach nur von einem Gefecht ins nächste. Aber ich werde einen Teufel tun und hier irgendwas kritisieren. Denn das, meine lieben Zuschauer, ist meiner Meinung nach das beste Siedler seit ganz vielen Jahren und gehört zu Recht sowohl auf euer Smartphone als auch in eure Steam-Bibliothek.